Salü zusammen und herzlich willkommen zu dem Video. Ja, wie ihr seht, das ist nicht das Let's Play, sondern es ist jetzt mehr so ein Infovideo oder eher ein Fragevideo, was ich soll als Nächstes gamen. Und zwar, keine Angst, wieso dass ich da runtergehe und mein Mikrofon steht eben da unten. Nein, also wieso, dass ich das Video mache, ist, GTA 5, wie ihr wisst, ist ja jetzt gleich fertig. Und jetzt geht es eigentlich mehr so ein bisschen darum, was soll ich als Nächstes spielen. Und ich möchte gerne mit euch zusammen eine kleine Abstimmung machen. Also oben findet ihr jetzt das kleine i, wo ihr könnt eine Abstimmung machen könnt, welches Spiel das man soll als Nächstes spielen. Ich habe ein paar Spiele rausgesucht, wo ich denke, das wäre cool, wenn wir dort mal wieder ein Let's Play daraus machen. Und darum sage ich jetzt mal, oder zeige ich jetzt mal, was wir könnten machen. Und das Erste ist. Hä, hört ihr das? Die Musik kommt mir so bekannt vor. Ist das etwa GTA San Andreas mit dem CJ, mit dem Sweet, mit dem Ryder, mit dem Big Smoke? Ja, was ist es? Nein, also, da, was ich würde mega geil finde, ich hoffe, ihr werdet es auch geil finden, ist GTA San Andreas. Habe ich mega, mega Bock drauf. Es ist mein absolutes Lieblingsgame von Rockstar. Also, mein Lieblings-Rockstar-Game, GTA-Game, whatever. Seit eh und je. Also, ich finde kein anderes Game besser und geiler als San Andreas, auch wenn es ein uralter Schinken mittlerweile ist. Es ist sehr, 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 sehr geil. Und ja, es würde mich mega freuen, wenn ihr das würdet abstimmen, dass wir da können spielen. Also lasst jetzt euch nicht von mir beeinflussen. Stimmt ab. Aber es wäre natürlich mega geil. Ich habe auch noch andere Titel natürlich. Ich habe nicht nur GTA San Andreas, wo ihr könnt sagen, ja, wir müssen jetzt das anschauen oder wir müssen jetzt das halt abstimmen, weil es der Klon in der Kamera sagt. Nein, das nächste Spiel, wo ich auch noch voll Bock drauf hätte, weil ich es eben noch nie durchgegeben, das habe ich hier sogar in physischer Form. Das wäre das Need for Speed Heat oder Heat, Heat heisst es, glaube ich, nicht Heat, Heat. Habe ich selber noch nie fertig gespielt. Ich habe es mal angefangen zu gamen, bin aber wirklich gar nicht weit. Also könnte man eigentlich von vorne wieder anfangen und das könnte man dann spielen. Hätte ich natürlich auch sehr, sehr Bock drauf, weil ich bin selber ein sehr, sehr grosser Autofan. Marke BMW. Und ja, von dem her hätte ich auch Bock drauf. Also wenn ihr sagt, doch, wir möchten lieber das Heat sehen, oder Heat, ich sage immer Heat, Heat sehen, dann das wählen. Dann als Nächstes hätte ich noch von Bethesda das Fallout 4. Hätte ich auch voll Bock drauf, weil ich liebe Fallout. Fallout habe ich schon alle Teile gespielt, also wo 3D modelliert sind, die alten nicht. Aber Fallout 3, Fallout New Vegas, Fallout 4, Fallout 76 bin ich alles am Spielen. Man sieht sogar da hinten, dort, sehen sogar noch, ist auch noch 76 offen. Oder habe ich zuerst gespielt noch. Und hätte ich natürlich auch Bock drauf. Das heisst, wenn ihr sagt, ja, ich möchte lieber das Fallout 4 sehen, dann das wählen. Und dann als Nächstes, auch von Bethesda, wäre noch Skyrim. Skyrim ist auch so ein Teil, ist auch mega, mega geil. Kommt ja hoffentlich mal gleich eigentlich noch das Neue raus, das Elder Scrolls 6. Und hätte ich auch sehr, sehr, sehr Bock drauf. Darum, wenn ihr sagt, ja, ich möchte lieber Skyrim sehen, also Skyrim, Elder Scrolls 5, Skyrim heisst es eigentlich, dann das anwählen. Und was ich auch noch habe, habe ich zwar noch nicht gekauft, aber kann ich noch kaufen, wenn ihr möchtet. Das wäre das GTA das Vice City, also das, wo auch schon ein bisschen älter ist. Und ich habe das bis jetzt, habe ich es nur an meiner Mobile-Version gehabt und ich habe es eigentlich gekauft auf der PS3, aber wir würden es dann auf der PS4 spielen. Weil die andere ist, glaube ich, eine remasterte Version auf der PS5. Ich weiß es nicht. Auf der PS3, nicht PS5. Und ja, das hätte ich auch noch zur Auswahl. Es GTA Vice City. Oder zu guter Letzt, das wäre dann mein letzter Vorschlag genommen, den ihr auch noch könnt wählen könnt, wo ich natürlich auch mega, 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 mega Bock hätte, wäre auch von Rockstar und es ist eigentlich der neueste Titel und es ist eigentlich klar, dass ich das wird zeigen. Das wäre das Red Dead Redemption 2. Hätte ich auch mega, mega Bock drauf. Würde auch ein riesen Let's Play wahrscheinlich geben. Ich spiele es nicht online, nur mal das gerade vorab gesagt habe, weil ich finde es nicht so geil. Und ja, da hätte ich auch natürlich Bock drauf, nicht online, aber den Story-Modus zu spielen noch einmal, weil die ist natürlich mega, mega gut gemacht. Und ja, das wären so die Games, die ich zur Auswahl hätte. Dünkt, oder bitte abstimmen, sagt, was ihr möchtet sehen. Schreibt da gerne noch Kommentare rein, wenn auch irgendwie sagt, ja, wieso das nicht oder wieso jetzt irgendwie nicht. Ich weiß schon, es werden vielleicht auch ein paar noch das Call of Duty Warzone gesehen oder so, aber das spiele ich nicht, also ich kann es auch nicht. Ja, aber schreibt einfach, was ihr auch noch Bock hättet, mal zu sehen, und da können wir sicher irgendwie etwas organisieren, dass wir das können zusammen sehen oder dass wir das können zusammen mal gamen oder dass ich das nicht aufnehme, also das ist für mich kein Problem. Und ja, ich möchte auch noch ein riesen, riesen Dankeschön sagen an alle, die mich abonniert haben. Es ist krass, wie sich das jetzt entwickelt hat. Also ich habe jetzt natürlich nicht mega viele Abonnenten momentan. Also ich, ja, 300 Mal. Ich bin eigentlich schon stolz, dass ich schon 300 Abonnenten habe. Es ist nicht wenig, es ist schon recht viel. Und es freut mich auch, dass jeden Tag mehr und mehr dazukommen. Also im Schnitt kommen beim Tag so um die 40 Stück dazu. Also freut mich mega und auch wirklich mega, mega geil, dass ich auch immer gutes Feedback bekomme von euch und auch, das pusht mich auch richtig vor und macht mir auch wirklich mega Spaß, mehr Videos aufzunehmen auch. Und darum habe ich auch vor, eben die Abstimmung möglichst früh zu machen, bevor das GTA 5 fertig ist, weil GTA 5, wo ich jetzt aktuell spiele, ist ja noch nicht gerade fertig, also es geht ja noch ein Weile, also ein Weile, auch nicht mehr allzu lang, aber es geht schon noch ein bisschen etwas vorwärts oder geht schon noch ein bisschen etwas dort. Und ja, darum mache ich das möglichst früh, die Abstimmung, weil ich möchte gerne mit dem neuen Let's Play parallel anfangen, wo GTA 5 eben aufhört. Also ich möchte nicht GTA 5 enden und das Neue anfangen, sondern ich möchte eigentlich schön so einen flüssigen Übergang haben, dass ihr eigentlich sozusagen, ja, nicht, ah, fertig, jetzt kommt das Neue, sondern dass ihr eigentlich dann so, sage jetzt mal, nicht am Tag zwei Videos habt, weil das wird dann ein bisschen schwierig werden für mich, weil ich das ja auch nur nebenbei mache, eigentlich so das YouTube-Zeug, also ein bisschen hobbymäßig eigentlich und nicht hauptberuflich. Und darum würde ich sagen, ich mache es dann so, dass ich dann wahrscheinlich einen Tag GTA, einen Tag das andere Game wieder, einen Tag GTA, das andere Game wieder, immer so abwechslungsweise dann, genau. Ja, gut, das wäre es mit dem Video. Wie gesagt, bitte abstimmen, was ihr möchtet sehen, und dann sehen wir uns dann einfach im nächsten Video wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.